Und das bringt ma hie. Wie weit? 11 Kilometer. Oder zumindest ich. So, man müsste jetzt in die Richtung. Aha, wie passend. Wir fliegen doch. Was geht, der Igel? Hey, die Farb is zwar net mein Geschmack, aber fliegen tut er. Die Hauptsach. Du weißt über die Anführer der Gruppen Bescheid, ja? Selbstverständlich. Aber pass auf. Der Kerl, den sie Razor nennen, ist der gefährlichste von allen. Wenn einer der Roaches diesen Namen verdient, dann er. Immerhin schneidet er seinen Feinden die Kehlen durch und wäscht sich mit ihrem Blut. Der Razman. Ja gut, wenn er e Blek kommt, dann kriegt er e Watschen. Oder zwo, je nachdem. Panau City, der Wohnbezirk. Sin do Kisten bestimmt, oder? An jede Ecken. Do sin Wassertürme, die kann do ballern. Do drunter sin die Statue. Gleich kumm ich mol vorbei, dann reiß ich's ab. Achtung, Nachrichten. Uns liegen Berichte über mehrere Feuergefechte und Gewaltausbrüche im Hafen von Pelabuhan vor. Ein Sprecher der Militärpolizei hat mittlerweile allerdings bestätigt, dass die Lage unter Kontrolle ist und der Hafen nicht von einer kriminellen Gruppierung übernommen wurde. Gewaltausbrüche, was soll das heißen? Sin do grad e paar Kugeln geflogen? Chaos plus 10, was denn das? Koppel di mol was, Nick. Kein Chaos gestiftet. Die fliegt doch friedlich in die Ferne. Hey, das is ja wie idyllisch. Was is do drum? Schön. Das is in dem Fall. Ich glaub, der denkt man in mehr Flugzeug. Geht e bissel schneller. Dörferl oder Basis? Wer bläht do? Siehst du die Kisten? Ich seh schon jede Menge. Die Kisten kommen. Mit die hum. Brauch ich zum Upgraden, siehst das? Do sin die Moneten. Do druben am Turm. Leb du so. Mein Volk, ich bin es. Ja, ich. Ich bin es. Der geilste Stecher von Panau. Dass ich immer bei Ihnen bin. Sie sind wie meine Kinder und ich bin wie Ihr Vater. Meine Soldaten beschützen Sie und Dort unten noch. So, wart, das. 38 %. Seht ihr do was? Der Hund, das Auto, wo is denn das hingekommen? Auf und davon. Also, bumm, zurück zum Heli. Schnell! In Deckung! Ey, Mann, die ballern schon wieder. Da schleich ich mich lieber. Haltet ihn aus! In Deckung! Chaos vermeiden, zur Abwechslung. Vor allem bescheidenes Dörferl, gell? Wenn grad nicht so labert. Aber so Siedlungen findest du an jeden Ecken, gell? Da links drunter ist ein Hafen. Wo mein Ziel befindet sich, da vorne. In dem Fall. Wir sind ja auf der Suche nach dem weißen Tiger. Und da blinken die Kisten. Und wir. Ja, Mann, Fehlfunktion. Bei der erste. Da hüt war auch nicht. Ich seh's grad immer, gell? Wo spricht der da? Nix. Weitere Waffenteil. Wir wollen nur so. Okay, Mann. Bist bereit für die Mission? Rein do. Ich suche Ken Pang. Sloth Demon hat gesagt, Sie wüssten, wo er ist. Ken Pang. Ja, den kenn ich, aber dich kenn ich nicht. Det macht nix. Du lernt mich gleich kenne. Ah, ja, Ken Pang. Jetzt fällt's mir wieder ein. Er hat wegen seiner Spielschulden ziemlich große Probleme. Ich hab gehört, die wollen ihn wohl umlegen. Ich würd's mal in der alten Lagerhaus-Spielhölle in der Wüste versuchen. Wenn du dich beeilst, lebt er vielleicht noch. War schön, mit dir Geschäfte zu machen. Okay. Beim aktuellen Kurs eures Panau-Talers wäre es teurer gewesen, dich zu erschießen. Panau-Talers. Und der schickt mich jetzt in die Wüste. Hör zu, Scorpio. Ich bin die ganze Zeit bei dir. Wir müssen Ken Pang am Leben halten. Betrachte es als geschäftlichen Bonus. Mister Ken Pang. Do drüben. Wie, kummt der mit dem Boot oder was? Batani. Bitte Boot weiter brett. Grad nicht die schnellste. In der Spielhölle. Ich glaab, do wird gleich die Hölle ausbreche, wenn ich abtauch. Hallo Freunde. Wie schaut's aus do? Es ist noch zu früh. Wenn der Türsteher der Opiumhöhle recht hat, bringen sie Pang bald in den Hof, um ihn zu ermorden. Bereite alles vor, indem du die Wachen tötest. Und lock dann die zockenden Gangster nach draußen. Die zockenden Gangster. Reiben mir erstmal die Moneten ab. Damit das ausgeht. Willst du dich mit mir anlegen, ha? Wie schaut's aus mit der Waffe, oder was? Okay, vorrücken, wir haben ihn! Vorsicht, Sniper! Heiliger. Du kannst laufen, aber dich nicht verstecken. Do is ein Kistel. Bruder, hinab mit dir. Rote Saschi, hab ich gehört. Ich hab kein Schussfeld. Kurzkill, der 13. Sie müssen jetzt nur ein wenig beruhigt werden. Schnapp dir das Walkie-Talkie und lock sie nach draußen. Walkie-Talkie, wo is denn das? Fahrzeugteil? Walkie-Talkie, do drum. Bedeutet, wieder noch drum. Sie kommt wie gerufen. Eine Sniper. Mit acht Schuss. Legt die Welt. Ich hab Schüsse gehört. Können wir mit der Hinrichtung weitermachen? Es gab nur ein kleines Problem. Aber alles ist bestens. Gut. Ich kann's kaum erwarten, diesen Wurm einzugraben. Wir kommen jetzt raus. Nicht! Bitte, ich zahle alles zurück. Das hättest du dir überlegen sollen, bevor du unser Geld verschleudert hast. Nein, bitte. Ich bringe das wieder in Ordnung. Bitte tun Sie das nicht. Schalte als erstes den Henker aus. Ja, Kumpel, wart emal. Einen Zoom, hab ich den? Wo in die? Allgemein? Ein Zoom. Zeigt er dort den Zoom? Ich seh keinen. Zielfernrohr auf C, jetzt war's das. So, Mann, wird peinlich. Jetzt trennen sich unsere Wege, alter Freund. Sie fahren für Ihre Sünden zur Hölle. Und ich trauere um das Geld, das Sie mich gekostet haben. Bitte. Bitte, Mister, bringen Sie mich raus hier. Ja, Mann, was ist das denn wieder? Grad da nicht. Komm, ich komm jetzt. Kommen Sie schon, die werden mich töten. Bitte, Mister, Hilfe! Und da flogen sie, du bist Glander. Der Vergeltung, geh weg da. Hab ich ihn getroffen. Verschwinden wir von hier, bitte. Und mit der Pang sie, toll. War ein guter Plan. Schalte als erstes den Henker aus. Jetzt trennen sich unsere Wege, alter Freund. Ich vermute, es kann wieder ein bisschen dauern. Mit der Mission. Bitte, Mister, bringen Sie mich raus hier. Aufschwärmen! In Deckung! Kommen Sie schon, die werden mich töten! Der Depp, der mit der Pang. Bitte, Mister, Hilfe! Eine Plage. Moment, Ladehemmung. Kann man sehen, gell? Ich renn mal voran. Verschwinden wir von hier, bitte. Mit der Pang, warte mal. Ich hätte sie beschützen gehen, aber er rennt voran. Wie meistens. Mit dem Moped? Nicht ernst? Danke. Danke. Sie haben mir das Leben gerettet. Ich bin nicht wegen dir hier, du Wurm. Ich suche nach dem weißen Tiger. Okay, okay. Ich bringe Sie zu ihm. Schnappen Sie sich ein Motorrad und folgen Sie mir. Den Moped fort. Bleiben Sie dran! Der weiße Tiger wartet nicht gern. Der blaue Janik. Oh Gott, bei der Steuerung, da renn ich mich gleich. Vielleicht hätte ich den Controller benutzen sollen. Und sie fuhren in den Sonnenaufgang. Wie der Lucky Luke persönlich. Ein Hinterhalt! Verdammt, noch mehr von denen! Wir sind erledigt! Ach was. Und jetzt? Ballern! Dann mal ballern. Du gehst da wieder. Bringen wir es zu Ende. Zu Ende. Ich dachte schon, das war's. Ist doch gar nicht losgegangen. Los, gehen wir zu dem Versteck. Die nächste Mopedfahrt und weiter geht's. Mit dem Makoto. Der liegt in der Sonne. Ja, mit dem Pang, gib ihm Gas. Der weiße Tiger ist Amerikaner, wissen Sie? Aber er ist ein guter Mann. Jedes Mal, wenn ich alles verspielt hatte, hat er mir geholfen, damit ich ihn weiter mit Infos versorgen konnte. Ha, dafür bin ich dankbar. Ich hoffe, Sie tun ihm nichts, wenn Sie ihn treffen. Ich wünschte nur, ich hätte ihn nicht so enttäuscht. Amerikaner. Immer böser Mann. Autsch! Soldaten, Ihnen ist klar, dass ich gesucht werde, oder? Du gehst nirgends hin, bis du mich zum Weißen Tiger gebracht hast. Wenn die Soldaten Sie nicht getötet haben, sind sie abgehauen. Vielleicht finden sie eine Spur. Diese Leute lassen immer irgendwas zurück. Warum scheißen die hin? Es kam gerade was über Militärfunk rein. Sie haben einen Datenspeicher geortet, den der Weiße Tiger für dich hinterlassen haben könnte. Du solltest ihn dir holen, bevor er ihn lesen kann. Pass gut auf dich auf. Ich hoffe, es ist endlich mal was Nützliches. Ein Datenspeicher? Warte mal. Was kann ich denn heute für dich? Brauch ich jetzt mal Munition. Ja, Tobi, 13 Teile. Was geht denn da? Bei der Pistolen? Warte mal. Und das gönn ich mir. Pass auf! Wobei 176 Schuss in die Felge, da erinnert. Da kriegt einer was. Granaten sind voll, oder? Energy. Und Geballer. Der Colonel. Hat der den Datenspeicher? Ja, bei der Burm. Da Schleicher drin ist, wird geballert. Gekonnt geballert. Alle Einheiten! Gefahr im Verzug! Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone! Okay. Keine Gnade, kenn ich nicht. Da bedeutet immer. Gnade zeigen, was verlieren. In den meisten Fällen. Da ist immer keiner. Blöde Hanni. Was ist nur so? Blöd oder was? Und der flog aus der Hose. Oder die Hose mit ihm, je nachdem. Hörner. Vorbei, war ein guter Treffer. Jawohl. Was hast du für einen Suppentopf? Ach so, ein Räuchertopf. So, den Speicher hab ich. Ein toter Briefkasten. Agenturstandard. Schräg. Ich schieb sie mal rein. Hossa, amigo! Ich bin's, Onkel Sheldon. Hast du den toten Briefkasten endlich gefunden? Das Ortungssystem deines PDAs führt dich zum neuen Versteck. Ich hab einen Sender auf deine Frequenz eingestellt, hombre. Also schwing deinen Arsch hierher, dann erzähl ich dir alles. Over and out. Sieht aus, als wäre alles klar. Ich folge dem Signal und finde Sheldon.